السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हर इंसान जो दुनिया में आता है, jeder Mensch, der auf der Welt kommt, wird eines Tages diese Welt verlassen müssen und nichts wird ewig bleiben und keine Sache genießt Ewigkeit. Es gibt Menschen, die im Kindesalter schon sterben und zu Gott gerufen werden, einige im Jugendalter, einige, wenn sie älter sind. Und es gibt Menschen, die den höchsten Punkt ihres möglichen Lebensabschnitts oder Alters erreichen, welcher im Heiligen Koran auch erwähnt ist. Und in diesem Alter, wenn sie ganz alt sind, werden sie wie Kinder und sind abhängig und verlieren Wissen und Aktivitäten. Und auch sie verlassen eines Tages diese Welt. Es gibt Verwandte, die aufgrund des Sterbens ihrer Geliebten sehr traurig sind, egal in welchem Alter dieser Mensch verstorben ist. Aber es gibt auch solche Wesen, die, wenn sie diese Welt verlassen und sterben, dass dort viele Menschen darunter leiden und betroffen sind. Und wenn es eine solche beliebte Person ist, die im Jugendalter und plötzlich verstirbt in dieser Welt, dann ist das Leid und der Schmerz sehr groß. Aber Allah hat uns die Lehre gegeben, jeden Schmerz und Leid mit dem Wohlgefallen Allahs uns zufrieden zu geben und Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un zu beten. Wahrlich, von Allah kommen wir und zu ihm werden wir auch zurückkehren. Und wenn der Mensch diese Welt verlässt und die nächsten Verwandten geduldig sind und das beten, dann gibt Allah dem Verstorbenen hohe Ränge und auch denjenigen, die zurückbleiben, gibt er Ruhe und Zufriedenheit. In den letzten vergangenen Tagen ist unser sehr geliebter junger Schüler, Student der Jamia Ahmadiyya aufgrund eines Unfalls im Alter von 20 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ein Verwandter, ein Naher sagte mir, dass
er mit seiner Frau innerhalb von 2 Stunden zu den Eltern ging, nach 2 Stunden des Todes, und die Frau war verwundert, als die Mutter des Verstorbenen sagte, er war mein geliebter Sohn, aber derjenige, der ihn gerufen hat, ist noch mehr geliebter. Ihn liebe ich noch mehr. Das ist die Größe eines gläubigen Menschen, die wir unter den Anhängern des verheißenen Messias al-Islam sehen. Kein Weinen und beziehungsweise Schreien. Natürlich weint man, weil das ein sehr leiderfülltes Ereignis ist und man ist traurig und mit Schmerz erfüllt. Und wer kann den Verlust des Sohnes, wer kann denn mehr Schmerzen erleiden als eine Mutter, die ihren Sohn verliert? Oder ein Vater, der seinen jungen Sohn verloren hat? Wen gibt es, der noch mehr Leid erfahren könnte? Und auch über den Vater wurde mir gesagt, dass als er von dem Unfall hörte, er war voller Schmerz und weinte auch, aber betete. Aber als man wusste, was passiert war und von dem Tod erfuhr und gesagt wurde, dass er verstorben ist, Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, betete er dies und gab sich zufrieden in der Zufriedenheit Allahs. Das ist die Größe eines Gläubigen. Der plötzliche Tod des Jungen, den kann man nicht so schnell vergessen. Aber ein Gläubiger drückt seinen Schmerz vor Allah aus und wendet sich zu Allah und weint vor Allah und erhält Zufriedenheit durch Allah und die Ränge, und er betet für die Erhöhung der Ränge des Verstorbenen. Ich war auf der Reise in Deutschland und das war der Tag, als ich zurückfuhr. Kurz vor der Reise wusste ich, dass ein Unfall passiert war, und auf dem Weg erfuhr ich, dass er verstorben war. Das Gesicht dieses geliebten Kindes kam sehr oft vor meinen Augen und ich betete für ihn. Er war ein sehr liebevoller Sohn, sehr liebevolles Kind. Die Schüler der Jamia Ahmadiyya Großbritannien treffen mich regelmäßig. Deswegen habe ich eine enge persönliche Bindung mit ihnen. Während des Mulaqats, wenn ich etwas Zeit habe, dann stellen sie auch bestimmt viele Fragen. Dieses Kind, das letzte Mulaqat, er hatte einige Fragen gehabt im Mulaqat und ich beantwortete diese mit etwas Zeit und erklärte ihm mit Ausführlichkeit viele Dinge. Und sein Vater hatte mir erzählt und ich konnte mich daran erinnern, dass nach dem Mulaqat der Raza sehr zufrieden war, dass er 15, 16 Minuten im Mulaqat bekommen hatte und eine ausführliche Antwort auf seine Frage bekommen hatte. In seinen Augen war immer für das Khilafat eine besondere Liebe und ein Glanz. Als er in die Jamia eintrat, dachte ich, dass er vielleicht mehr in Spiel und Sport interessiert ist. Und er hatte große Aufrichtigkeit und Liebe und große Treue, aber in diesem Kindesalter dachte ich, dass er viel mit Spiel und Sport beschäftigt sein würde. Aber dieses Kind hat meine Schätzung als falsch erwiesen. Er war in seiner Bildung und in seinem Studium sehr gut. Natürlich war er auch an Sport interessiert und war sehr stark in seiner Aufrichtigkeit und Treue. Er hatte einen Eifer, dass das Khilafat und für den Schutz des
Glaubens möchte ich wie ein Schwert agieren. Und seine Freunde haben mir geschrieben, genau das hat er auch gezeigt und praktiziert. Viele Freunde haben geschrieben, seine Klassenkameraden, die Schüler der Jamia, die Geschwister, die Eltern haben über seine Fähigkeiten, seine Vorzüge erzählt. Und jeder hat eine Sache geschrieben, dass er demütig war, sehr guten Charakter hatte und für den Glauben eine Treue und eine Liebe besaß. Er war gastfreundlich, er respektierte die Gefühle anderer. Das waren seine besonderen Eigenschaften. Solche Menschen sind gemäß der Aussage des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam solche Menschen, für die das Paradies zur Pflicht gemacht wird. Jeder sagt, dass sie so waren. Und dieses Kind war für den Glauben, für den Dienst an den Glauben ein besonderes Kind und hatte einen besonderen Eifer dafür. Und er nahm an Sport und auch an Bergsteigen deswegen teil, weil er dachte, dass die Gesundheit des Körpers wichtig ist für den Glauben. Und diejenigen, die über ihn geschrieben haben, jeder hat seine Besonderheiten und Fähigkeiten genannt. Raza Salim, er ist der Sohn von Salim Zafar Sahib, der im Privatsekretärbüro arbeitet. Er ist am 10. September 2016 in Italien während einer Bergtour beim Unfall verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Am 27. September 1993 ist er in Guildford, Großbritannien, geboren worden. Er war Waqf-e-Nau. In seiner Familie kam die Ahmadiyyat durch seinen Urgroßvater Aladdin Sahib, der aus Qadian in der Nähe von Qadian war, in einem Dorf, und er machte das Bait an der Hand des zweiten Kalifen. Im Jahr 2012 trat er in die Jamia ein. Er war der Erste, der Murabbi werden wollte in seiner Verwandtschaft und hatte Darja Salsa fertig und ging nun in die Rabia-Klasse. Er war Musi. Er hatte das Wasiyat-Formular schon ausgefüllt und das wurde bearbeitet und ich habe Garpardas geschrieben, dass sein Wasiyat akzeptiert ist. Neben den Eltern hat er 2 Schwestern und 2 Brüder hinterlassen. Hafiz Ijaz Ahmad Sahib, der Lehrer der Jamia Ahmadiyya Großbritannien ist, und der ist ja in charge von dieser Bergtour gewesen und war mit ihm. Und er schreibt über diesen Unfall, dass wir einen Tag vorher den Berg erklommen hatten und auf einer Hütte 500 Meter unter dem Gipfel war eine Hütte, dort übernachteten wir. Und wir hatten den gefährlichen Weg schon hinter uns und 10 weitere Bergsteiger waren mit uns. Morgens ungefähr um 8 Uhr wollten wir zurückgehen, das Wetter war gut. Und wir waren in einer Reihe und gingen zusammen, als Raza Salim auf einmal irgendwo ausrutschte an einem Stein und sich nicht aufrecht halten konnte und schnell nach vorne sprang und sich nicht kontrollieren konnte und dann auf den Kopf fiel. Er hatte einen Helm an, aber trotzdem wurde er am Kopf verletzt, als er herunterfiel. Die Ärzte glauben, dass er, als er ohnmächtig war, dass er schon ohnmächtig wurde, bevor er die Verletzung hatte und vielleicht sein Atem stockte. Und Hafizab sagt, dass er ihn aufhalten wollte, aber erfolglos blieb. Und Humayun, ein weiterer Schüler, wurde gerufen. Er versuchte ihn auch aufzuhalten. Und Humayun konnte ihn berühren, aber nicht festhalten. Raza Salim stürzte weiter. Auch andere Schüler versuchten herunterzugehen, um ihn zu retten. Aber ich sagte, dass sie nicht nach unten gehen sollen und ich hielt sie davon aus, weil es sonst gefährlich werden würde. Und
Andere Schüler wurden dann, sie waren auch ziemlich weit unten, aber niemand konnte weiterlaufen, weil sie schockiert waren. Man ging wieder hoch und sofort wurde der Notarzt gerufen und ein Helikopter-Hubschrauber kam. Raza Salim, wir sahen Raza Salim und der Hubschrauber ging dorthin und es gab keine Nachricht über seinen Tod, bis alle Schüler den Helikopter betreten hatten und dann sagte man, dass er verstorben war. Und innerhalb von einer Stunde ging man in die nächste Stadt mit dem Hubschrauber. Und während des Unfalls war das Wetter sehr gut und der Weg hieß Normal Track und der Vater von Raza Salim war auch dort und sagt, dass die Leute sagen, dass es ein ganz normaler Weg war, kein gefährlicher Weg war und dort immer Leute gingen. Und auch ein alter Mensch sagte, dass er jeden Tag hier unterwegs war. Und groß und klein, alle betreten diese Route. Und jeder, der davon erfuhr dort vor Ort, sagte, dass es scheinbar keine Gefahr gab, aber es schien ein Schicksal Gottes zu sein, eine Vorherbestimmung Gottes. Das alles habe ich deswegen gesagt, weil einige Menschen auf Telefonen und WhatsApp und in anderen Orten falsche Kommentare schreiben, als ob er alleine war und das Wetter nicht gut war oder nicht richtig organisiert war oder man nicht alles anhatte, obwohl die Zeitung dort auch die Nachricht verbreitet hat und gesagt hat, dass alle Ausrüstung vorhanden war und alles hatten die jungen Männer an. Und auch diese Leute, die diese Kommentare machen, sollten vernünftig sein und mit Vernunft agieren. Und man sollte an einem solchen Fall nicht solche unsinnigen Kommentare machen, sondern Mitleid haben. Und weder trägt die Organisation irgendeine Schuld, noch irgendjemand anderer. Das war eine Vorherbestimmung Gottes und es kam, ob er am Stein verrutscht war oder ohnmächtig wurde oder Schwindelanfall hatte, wie auch immer, das war eine Vorherbestimmung Gottes. Allah hatte für ihn ein solches Leben vorhergesehen, so lang. Die Kinder, die dabei waren, sind sehr schockiert. Möge Allah ihnen viel Kraft geben und Geduld geben und mögen sie schnell in ihrem Alltag zurückkehren. Erinnerungen kann man nicht vergessen, wie ich bereits gesagt habe. Auch unter den Freunden wird man weiter darüber reden, aber man sollte nicht in Zweifel geraten oder hoffnungslos werden und Angst haben unter den Schülern der Jamia Ahmadiyya. Darf es keine Angst geben. Salim Zafar Saab sagt, er war sein liebevoller Sohn, er hatte viele Fähigkeiten und Vorzüge, ich möchte einige nennen, sagt er. Er sprach immer die Wahrheit. Wenn er einen Fehler machte, dann versteckte er dies nicht, sondern gab immer seinen Fehler zu und blieb standhaft an der Wahrheit. Er liebte auch andere Kinder und auch die Kinder seiner Schwester liebte er sehr. Und wenn die Schwester ihre Kinder ermahnte, dann weinte er selbst und sagte, man sollte die Kinder nicht schlagen. Ich habe auch über das Mulakat erzählt. Auch Salim Saab hat geschrieben, dass wann immer ein Mulakat war, er immer sehr glücklich war und anrief und sagte, heute hatte ich ein Mulakat gehabt. Und er beteiligte uns an dieser Freude. Und vor dem Mulakat nahm er immer um eine Schere, um seine Nägel zu schneiden, damit er nicht den Kalifen der Zeit durch seine Nägel verletzte. Und wie viele gibt es denn, die so feinfühlig sind? Und auch er sagt, dass wir seit der Kindheit für ihn Schokolade und etc. holten. Und wenn er
nahm diese Sachen und verteilte sie unter seinen Freunden und auch die Schüler, die von auswärts kamen, die nicht nach Hause gingen. Ihnen sagte er zu seiner Mutter und seiner Schwester, dass ich so viele Freunde habe und sie werden essen mit uns und bereiten sie das Essen vor. Wenn man ihm etwas gab, das er mitnehmen sollte zur Jamia, und wenn es genug davon gab, dann nahm er diese mit, damit auch seine Zimmerkameraden dies mitbekamen, sonst nahm er das nicht mit und sagte, ich kann nicht mich verstecken und essen. Und er nahm auch die Kleider seiner Freunde manchmal mit, damit sie gewaschen werden und gebügelt werden konnten. Er liebte auch seine Geschwister, war voller Verantwortung, tat er die Aufgaben für seine Geschwister. Und für sich selbst gab er nicht so viel aus. Er war nicht geizig, aber er war auch nicht verschwenderisch. Aber für andere gab er sehr viel aus. Und auch das Wasiat hat er Alhamdulillah gemacht und es wurde akzeptiert durch die Segnung Gottes. Den verheißenen Messias und das Khilafat liebte er sehr. Und er hörte nichts gegen das Khilafat und gegen den verheißenen Messias und blieb nie ruhig, wenn er das hörte. Immer wenn etwas jemand sagte, wurde er rot. Wenn jemand gegen das Khilafat oder den verheißenen Messias etwas sagte. Er schreibt weiter, er war ein sehr geduldiger Junge und wir selber mussten auf ihn achten. Während seiner Bildung, diejenigen, die aus Europa kamen, außerhalb von Großbritannien, ihnen half er auch immer im Englischen, und auch die älteren Schüler haben mir geschrieben, dass er uns immer half im Englischen, in der englischen Sprache und uns diese lehrte. Er hatte keine Wut, lachte immer und alle haben dies geschrieben. Einen sehr reinen Witz pflegte er und alle waren glücklich mit ihm. Er betete sehr regelmäßig, er war im Bakfinau. Sein Vater sagt, dass Allah ihm auch die Möglichkeit gab, ein Waqf-e-Zindagi zu sein. Immer sprach er die Wahrheit. Und der Vater sagt, ich wollte unbedingt, dass er ein Murabbi wird und so dienen kann. Und ich hatte ihm auch gesagt, dass dieses Kind schon vor seiner Bildung und Ausbildung in der Jamia ein Murabbi gewesen ist. Und ich werde einige Ereignisse nennen, wie er Tarbiyat und Tabligh machte. Und auch diese Reise, wie ich gesagt habe. Er hat für seinen gesunden Körper diese Reise unternommen. Und auch in dieser Hinsicht war das eine religiöse Reise, die er antrat. Möge Allah seine Ränge immer erhöhen und auch unter seinen Nächsten einen Platz gewähren. Sein Vater sagt, nach Manchester, um Waqf zu machen, und als er zurückkehren wollte, legte jemand eine Tüte in seine Tasche und dort war etwas Geld. Raza bedankte sich und gab es zurück und sagte, nein, Onkel, ich kann dies nicht nehmen, es ist verboten. Und dieser Mann schrieb mir dann auch, dass ein Junge, der ein Murabbi werden möchte, kam zu uns und er hat uns in Verwunderung hinterlassen. Wenn solche Kinder Murabbi werden, dann werden sicherlich wird dann die Jamaat sich reformieren können, denn ich gab ihm das Geld und er hat dies nicht angenommen und hat voller Geduld seine Arbeit getan und voller Aufrichtigkeit. Seine Mutter schreibt, dass er gehorsam war gegenüber der Jamaat und den Eltern, und natürlich lieben alle Eltern ihre Kinder, aber seine Liebe war ganz besonders. Er
war sehr liebevoll und pflegte einen liebevollen Umgang mit Alten und Jungen. Und er half mir auch zu Hause, schreibt die Mutter. Und er fragte mich immer wieder, dass ich vielleicht erschöpft bin und ob er helfen kann, und konnte mich nie sehen, dass ich verzweifelt war, und er wollte nie Tränen in meinen Augen sehen. Und wenn er zurückkam von der Jamia, fragte alle, wie es allen geht. Er war jung, und als Hazrat Khalif Masih Rabi nach Islamabad ging, rannte immer von der Schule weg nach Islamabad und wollte zu Huzur und mit ihm spazieren gehen. Nusrat Jahan Sahiba aus Rabwa, möge Allah ihr Gesundheit geben, sie ist auch hier heute, und sie hatte eine besondere Bindung mit der Familie, und er sagte, dass ich für sie immer bete. Möge Allah ihr Gesundheit geben und möge Allah auch seine Gebete erhören. Sie schreibt, dass sie am Freitag im Traum sah, dass viele Leute zu ihr kommen und Fotos machen. Und ich stand auf und sagte zu meinem Ehemann, ich bin erschrocken wegen des Traumes. Ich glaube, dass nicht, dass es etwas Gutes bedeutet und man soll Sadqa geben. Er sagte, ich werde ins Büro gehen und Sadqa geben. Aber schon davor kam diese Nachricht, traurige Nachricht. Die Mutter sagt, wann immer ich ein Kleid gab, eine Kleidung gab, zog er dies an, und er war sehr gastfreundlich. Wenn jemand ihn einlud, vergaß er dies nicht, und immer wenn er ihn traf oder nach Islamabad kam, kam er nach Hause und sagte, diejenigen sind da, bereiten Sie etwas zu essen zu und geben Sie es ihnen. Sie schreibt weiter, vor seiner Reise lehrte er mir, wie ich am Telefon Urdu schreiben kann, und schreiben Sie mir auch in Urdu und ich werde antworten. Und ich ermahnte ihn, und er versuchte immer, diesen Ermahnungen zu gehorchen. Und das sagte er auch seinen Freunden. Und er hatte eine Bindung zu dem Khilafat, und mit dem Nizam Jamaat war er stets verbunden. Kleine Befehle gehorchte er auch. Seine Mutter sagt, dass er einmal sagte, Mutter, ich möchte so ein guter Murabbi werden, dass ich Tabligh mache und so viele Ahmadis mache, dass sie stolz auf mich werden. Seine Schwester Rafia Sahiba sagt, dass er ein sehr liebevoller Bruder war. Er war jung, aber hat einen tiefen Sinn und kümmerte sich um alle. Und er hat nie jemanden Schmerz zugefügt. Er war voller Respekt gegenüber allen und antwortete mit Respekt. Als die Leute nach Islamabad gingen, um zu arbeiten, auch dort wurde Lajna Hall errichtet, und dort gab er ihnen Tee und gab ihnen andere Dinge zum Essen und bediente sie die ganze Zeit, und die Leute sagten, dass das der Junge ist, der uns immer wieder fragt. Sein Bruder Asad Salim sagt, dass er ein sehr einfacher Mensch war und immer die Wahrheit sagte, und wir hatten für ihn ein Auto gekauft und ihm eine Überraschung gegeben. Sein Bruder arbeitet und ist wohlhabend, und er gab seinem jungen Bruder ein Auto, und das erste, was er über dieses Auto fragte, war der Preis, und sagte, als Murabbi sollte ich ein einfaches Leben pflegen und nicht ein teures, etwas Teures kaufen. Seine Schwester Amtul Hafiz Sahiba schreibt, eine Besonderheit, die er hatte, war, dass er nicht etwas Schlechtes über andere hören konnte, und er hatte die Fähigkeit, dass er die negativen Dinge anderer Leute immer umwandelte in positive Dinge, und er sagte immer, wir sollten auf die positiven Dinge der Leute schauen und nicht über ihre Schwächen, sondern für sie beten.
ein weiterer Beweis seiner Einfachheit war, dass seine Mutter ihm neue Kleider gab zum Eid und er war immer besorgt, dass er nicht zu sehr damit prahlen würde. Und deswegen zog er manchmal alte Sachen an. Qudus Sahib, Lehrer der Jamia Ahmadiyya, war auch dabei. Er sagt, ich kenne ihn seit der Kindheit, Raza Salim. Als er in die Jamia kam, war ich in der Shahid-Klasse und insofern sagt er, ich habe ein Jahr mit ihm in der Jamia verbracht, aber auf Khudamul Ahmadiyya Tarbiyati-Klassen und Ijtimaat und andere Duties habe ich mit ihm verrichtet und geleistet. Sadr Khudamul Ahmadiyya sagte mir, dass auch den Ijtimaat der Khudamul Ahmadiyya, dass er auch dort sehr bemüht war, um die Fragen der Jungen zu beantworten. Raza Salim, Qudus Sahib schreibt, dass er in der Abteilung für Sauberkeit arbeitete. Dieses Wort Hygiene bedeutet Sauberkeit und aber niemals fragte er, warum er hier arbeitet, sondern er tat dieses Duty immer mit Aufrichtigkeit. Er sagt auch, ich habe die Möglichkeit bekommen zu lehren in der Jamia und er war ein sehr guter Schüler und war immer aufmerksam und lächelte immer. Ich kann mich nicht daran erinnern, dass er auf irgendeine Art und Weise zornig gewesen ist, sondern er half immer anderen. Und er liebte auch Cricket. Aber wenn er sich den Spielstand anschauen wollte, fragte er immer die Lehrer, ob er gehen darf und sich anschauen darf. Und er sagt, dass wir in einer Hütte die Nacht verbrachten und der WC hatte kein Schloss und er stand immer an der Tür und sagte, wenn jemand nachts hingehen will, dann soll er mich wecken, damit ich dort anstehen kann. Mit Zafir, mit seinem Mitschüler, wollte er auch Bergsteigen und Zafir war aber verletzt und deswegen war er sehr besorgt und sagte, dass wenn ich unten bin, werden wir dich ins Krankenhaus bringen. Er schreibt, Raza Salim war ein sehr aufrichtiger Waqf Zindagi, fleißiger Mensch, der voller hoher moralischer Werte war. Zahid Khan Sahib, ein Lehrer der Jamia Ahmadiyya, schreibt ebenfalls, dass seit 2 Jahren ich die Möglichkeit bekam, Raza zu unterrichten. Ich habe in diesem Kind diese Besonderheit gesehen, dass man alles, was man ihm gab, er voller Fleiß und Verantwortungsbewusstsein tat. Und ich sah, dass andere Kinder manchmal hier und dort verschwunden waren und er alleine dieser Arbeit nachging. Und solange diese Arbeit nicht getan war, machte er sie. Eine besondere Fähigkeit von Raza Salim war, dass er keine unnötigen Fragen stellte. Und wann immer er eine Frage stellte, waren dies Fragen, die die Vorwürfe im Westen betrafen. Und er sagte, dass er mit anderen Nicht-Ahmadis darüber sprach oder mit Nicht-Muslimen und Allah hat in seinem Herzen quasi für die Verbreitung des Islams und der Ahmadiyyat einen Eifer gelegt. Herr Azizam Raza war mit mir, schreibt der Lehrer, auch im Auto unterwegs 1-2 Mal und 2-mal blieb sein USB-Stick im Auto und das waren Audios des verheißenen Messias al-Islam und keine anderen unnötigen Dinge. Malfuzat des verheißenen Messias al-Islam. Und der Lehrer Sayyid Mashud Ahmad schreibt, er war in der Tutorial-Gruppe und nahm an den Wissens- und Sportwettbewerben teil. Er hat ein sehr hohes Allgemeinwissen im Vergleich zu anderen Schülern. Und er sagt, dass letztes Jahr im Bad Bazi nahm er teil und er hatte mehr als 500 Verse, Strophen auswendig gelernt. Und das war eine Besonderheit, die er besaß, dass er, bevor er diese auswendig lernte, er lernte diese nicht bloß auswendig, sondern er versuchte diese zu verstehen. Und die Lehrer
und er fragte andere Lehrer und ältere Schüler nach der Bedeutung. Raza Salim war sehr an Tabligh interessiert und letztes Jahr wurde er im Waqf Arzi in Wolverhampton geschickt und dort verteilte er Flyer und machte auch viele Tablighi-Veranstaltungen mit den Mitgliedern der Jamaat und er traf einen Christen und als Raza ihm über die Lehren des verheißten Messias Islam erklärte und über die Erlösung von Jesus Islam aus dem Kreuz und dass er nach Kashmir ging, war er sehr verwundert, der Christ. Und er lud ihn auch in die Moschee ein, zeigte ihm die Moschee und war mit ihm in Kontakt. Genauso in Islamabad und in der Jamia Ahmadiyya, dort mit der Jamaat, mit den Mitgliedern verteilte er Flyer. Letztes Jahr gingen einige Schüler nach Spanien in den Sommerferien und dort hatte ich den Auftrag gegeben, mindestens 50.000 Flyer zu verteilen. Und durch die Segnungen Gottes hatte diese Gruppe 50.500 Flyer verteilt. Mansur Zia Sahib, auch ein Lehrer der Jamia Ahmadiyya, schreibt, er war ein sehr liebevoller Mensch. Ich habe auf seinem Gesicht nie Wut gesehen. Und Leute, die dem Khilafat oder gegen Jamaat etwas sagten, war er immer, da sah man immer Wut auf seinem Gesicht. Und er sagt, das ist alles bewiesen, dass er überall in seiner Seele, in seinem Körper war die Liebe zum Khilafat verankert. Ein weiteres Beispiel, wie er mit dem Khilafat verbunden war und mit dem Glauben, wann immer über die Khutbat von Huzur gesprochen wurde in der Klasse und eine Umfrage gemacht wurde über die Khutbah, war er derjenige, der am meisten immer wusste. Er hörte die Khutbat immer sehr aufmerksam. Und er schreibt genau das, was andere auch geschrieben haben, dass er Tabligh gerne machte. Auf sozialen Medien machte er Tabligh und er nahm immer Rechtleitung von den Lehrern und bereitete die Antworten gegen die Nicht-Ahmadis vor. Herr Safir Ahmad, der mit ihm studierte, sagt, dass er aus Belgien ist. Und er wusste, dass ich aus Belgien bin und nicht nach Hause gehe. Deswegen brachte er immer am Wochenende Essen für mich. Genauso sagt er, dass mein Englisch schwach ist und er half mir immer beim Englischen für die Prüfung. Und Shah Sebatar sagt genauso, dass er ein sehr sanftmütiger Mensch war, der immer liebevoll und freundlich war und immer hilfsbereit war. Er sagt, als wir für das Waqf Arzi geschickt wurden und wir im Bazar einen Tablighi-Stand machten, kamen zwei Christen und Raza gab die Botschaft der Jamaat auf eine besondere Weise. Er hatte ein besonderes Wissen und hatte einen Eifer für das Tabligh. Und er war nie wütend, versammelte die jungen Menschen und hatte auch viele andere Freizeitprogramme mit ihnen. Eine Sache, an die ich mich erinnern kann, sagt er, 2014 August im Waqf Arzi machte Raza Salim und ich einen Tablighi-Stall und kurz vor der Abfahrt kamen Menschen, die gegen den Islam sind und verteilten Flyer. Als sie zu uns kamen, fragten sie Raza Salim einige, stellten eine Frage und waren voller Wut. Und er war voller Sanftmut und beantwortete alle Fragen. Und am Ende erfuhr man, dass er nicht zu solchen Muslimen gehört, die Extremisten sind. Genauso schreibt ein Mitschüler, Zafir, dass er im Klassenraum saß und auf einmal
den Stift nahm und sagte, Safir, wir verschwenden viel Zeit, und er machte einen Stundenplan und sagte, wir sollten auch in unserer Freizeit etwas machen. Und auch diese Zeit sollten wir produktiv nutzen, statt Zeit zu verschwenden. Genauso saß er mit den Lehrern und hatte die Absicht, noch einiges zu lernen in seiner Freizeit. Und auch dieser Junge, der sich am Auge verletzt hatte, er sagte, ich hatte mich leicht verletzt am Auge, und er kam immer wieder bis zuletzt und sagte, Safir, sobald wir unten sind, werden wir ins Krankenhaus gehen und dich richtig behandeln. Und er sagt, dass vor dem Unfall, wenn ich ausrutschte, war Raza immer besorgt und sagte, ich soll langsam und vorsichtig laufen. Letztes Jahr während der Bergtour war ich aufgrund der Höhe, wurde ich krank, ich wurde höhenkrank, und er fragte mich immer wieder, wie es mir geht. Aber ich wusste nicht, dass für ihn eine andere Vorherbestimmung war. Und als er immer vom Wochenende zurückkam, lernte er die Vorwürfe gegen die Jamaat und fragte nach Antworten seinen Lehrern. Genauso ein anderer Schüler, Hafizadar, sagt, dass er das Khilafat liebte und den Kalifen der Zeit sehr liebte. Und er konnte nichts gegen den Kalifen der Zeit hören. Einmal sagte jemand, der von der Jamaat sich entfernt hatte, über das Khilafat etwas Falsches. Und Raza sagte zu ihm, ich kann alles hören, aber über das Khilafat, gegen das Khilafat kann ich nichts ertragen. Ein Schüler, Daniel, schreibt, dass auch letztes Jahr bei der Bergtour wir Hafiz Ijaz lehrte uns über die Bergtour, und er war sehr glücklich, und wir machten ein Video und schickten es zu. Er versuchte uns immer glücklich zu machen und wollte die Zeit nie verschwenden. Jede Woche las er ein anderes Buch. Er versuchte, das Tahajjud zu verrichten und sagte auch seinen Freunden, dass er geweckt werden soll, wenn er schläft. Außer in der Jamia lernte er auch viel weltliches Wissen. Er interessierte sich auch für Poesie und für Allgemeinbildung. Es gibt viele Ereignisse, die Leute mir geschrieben haben. Möge Allah seine Ränge erhöhen und ihm einen Platz unter seinen Geliebten geben. Dieses Kind, wie ich gesagt habe, war schon ein Murabbi, ein sehr guter Murabbi und Mubaligh, bevor er die Jamia verlassen hat. Und er hatte ein Ehrgefühl für das Khilafat. Möge Allah in den Jamiat der ganzen Welt allen Schülern die Kraft geben, die Möglichkeit geben, dass auch sie alle in ihrer Treue und Aufrichtigkeit sehr hoch sind und ihren Pflichten nachgehen. Seine Freunde sollen nicht nur seine Fähigkeiten, seine Vorzüge nennen, sondern ihre Freundschaft erwartet, dass sie nun seine Vorzüge und seine Besonderheiten zu eigen machen und für den Glauben nutzen und in die Praxis umsetzen. Und auch mir und den Khulafa, möge Allah mir und die Khulafa, die nach mir kommen, immer gute Helfer geben. Möge Allah den Eltern und den Geschwistern Zufriedenheit im Herzen geben und die Geduld und die Zufriedenheit in der Zufriedenheit Gottes, wie die diese an den Tag gelegt haben, mögen sie immer standhaft bleiben und die Segnungen Gottes in sich aufnehmen. Und möge Allah sie vor jeder Prüfung beschützen. Nach dem Gebet werde ich inshallah Namaz Janaza verrichten. Es ist ein Janaza Hazir.
Ich werde draußen das Janaza verrichten. Alle sollen hier dann ihre Reihen bilden. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.